Große Trauer um Bob Saget. Der Full House-Star ist tot. Von 1987 bis 1995 steht der Schauspieler für die Sitcom in der Rolle des verwitweten Familienvaters Danny Tanner vor der Kamera. Danach wirkt er in vielen weiteren Film- und Fernsehproduktionen mit. Nun wird bekannt, Bob stirbt im Alter von nur 65 Jahren. Wie die Polizei gegenüber US-Medien bestätigt, wird er am Sonntag leblos in einem Hotelzimmer in Orlando gefunden. Nur wenige Stunden zuvor bedankt er sich im Netz noch bei seinen Fans für einen Auftritt in Jacksonville. In Orlando soll er später performen. Was zu seinem Tod führt, ist bislang unklar. Dass dieser in Zusammenhang mit Drogenmissbrauch oder Fremdverschulden steht, schließt die Polizei aktuell aus. Bob hinterlässt eine Frau und drei Töchter aus erster Ehe. In einem Statement seiner Familie heißt es: "Wir sind am Boden zerstört, bestätigen zu müssen, dass unser geliebter Bob heute verstorben ist. Er war alles für uns und wir wollen, dass ihr wisst, wie sehr er seine Fans geliebt hat und wie sehr er es geliebt hat, live zu performen und Menschen aus allen Bereichen des Lebens zusammen zum Lachen zu bringen." Auch Mary-Kate und Ashley Olsen, die in Full House gemeinsam seine Tochter spielen, melden sich zu seinem Tod mit rührenden Worten. Bob sei in ihren Augen der liebevollste, mitfühlendste und großzügigste Mensch. "Wir sind tief betroffen, dass er nicht mehr länger unter uns ist, aber wir wissen, dass er weiterhin an unserer Seite sein wird, um uns so würdevoll zu führen, wie er es immer getan hat. In Gedanken sind wir bei seinen Töchtern, seiner Frau und seiner Familie." Die Zwillinge stehen Bob auch nach den gemeinsamen Dreharbeiten in den 90ern nahe. Vor rund einem Jahr betont der Entertainer, der zuletzt in Los Angeles lebt: "Ashley und Mary-Kate, ich liebe sie so sehr. Wenn ich in New York bin oder wenn sie hier sind, sehen wir uns, wann immer wir können." Zudem hält Bob zu seinen anderen Kollegen, wie zum Beispiel John Stamos, Kontakt. Der 58-Jährige verkörpert bei Full House Onkel Jess. In den vergangenen Jahren treffen er und Bob sich regelmäßig. Auf Social Media teilen sie oft ihre gemeinsamen Momente. Zum Geburtstag ihres alten Serienkollegen Dave Coulier laden sie zum Beispiel ein lustiges Video hoch. Eines der letzten. In seinem neuesten Post schlägt John ernste Töne an und bedauert Bobs Verlust. "Ich bin zerrüttet, ich bin am Boden zerstört, ich bin komplett geschockt. Ich werde nie wieder einen Freund wie ihn haben. Ich liebe dich so sehr, Bobby." Bobs Co-Stars wie seine Serientochter Candace Cameron Bure und seine TV-Nachbarin Andrea Barber widmen ihm ähnliche Beiträge. Klar ist, der Komiker hinterlässt ein großes Loch. Für seine Fans, Freunde und Familie bleibt er aber unvergessen.